Mittwoch, Rahel, ich bin so stolz auf dich. Rauchen sollst du sowieso noch nicht. Was? Das haben wir noch gesagt. Hat sie gesagt, sie raucht nicht mehr seit dem Mittwoch? Ja. Oder? Wow. Aber es ist stark, stark, wirklich Leistung. Top, ich bin mit dir. Aber eigentlich, also, ich muss eigentlich nichts sagen. Ich sage nichts. Ich sage einfach nichts, ist besser. Ich bin sowieso kein Vorbild. Ich schon. Ich habe in meinem Leben nie geraucht. Ich bin wieder Sascha. Oder nein, der, eben nicht Sascha. Wie heisst der? Heisst? Der ist auf jeden Fall mega. Ja, genau. Nein, ah, wie heißt der? Irgendwas mit J. Ist ja gleich. Sie hat ihn am Canyon gefunden, direkt bei der Brücke am Stall. Und taucht er immer am Morgen auf. Okay. Und man kann gerade aufwarten. Ja eben, das Dampfen ist easy, oder? Man weiß einfach noch nicht genau, ob es Langzeitschäden haben kann. Da weiß ich wenigstens, dass man schadet. Jetzt müssen wir irgendwo ein bisschen landen, hä? Das ist auch das Problem. Ja. Ja. Wir kennen das andere Zeug. Also, ich auch. Ja. Wo nur noch Zigaretten, ja. Ich habe es umgekehrt gemacht, ich habe aufgehört zu rauchen und ja, eben. Und hast angefangen, den Wacky Tobacco zu rauchen. Was? Der Wacky Tobacco. Oh Mann, so wack ist das nicht. Mary Jane. Jetzt rauche ich jetzt, das andere nicht mehr, nur noch CBD. Das ist der Hammer. Das ist der absolute Hammer. Das ist wirklich cool. Aber man muss 18 gewesen sein. Das spielt ja unsere beeinflussbaren Zuhörer nicht so beeinflussen. Das ist Tabakersatz. Hat kein Teer drin. Beruhigt. Also ist gleich. Ich würde keine Werbung machen. Mein Kollege hat einen Laden aufgemacht, okay. Ich wollte keine Werbung machen. Mein Kollege hat einen Laden aufgemacht. Gehen wir mal anschauen. Aber ich wollte eigentlich keine Werbung machen. Ah, sehr genug, Kollege. Ist doch nichts. Hey, hallo. Ja, das sagen sie alle. Ist okay, ich Wir sag's können niemand mal so. verurteilen. In dem Alter hätte ich das auch gesagt. Aber, ja. Eben. Eben was? Ich möchte ja niemanden beeinflussen. Oh. Haben wir noch Feuerpfeile? Ja. Noch viel, hä? Ah! Einmal habe ich gesagt, bis morgen, dann habe ich raufgeschaut und dann habe ich gerade gesehen, wenn er kommt, noch bevor es gewechselt hat. Und dann Ah, ist er scheiße. gerade nicht mehr gekommen, dann hat es mich gerade ein bisschen angeschissen. Oh, so schön. Die Partikel in der Luft und der wunderschöne Sonnenaufgang. Ja. Es ist ja nicht lang gegangen, bis man herausgefunden hat, dass man kann, also bis das Game Ja, hey. gehackt worden ist. Prioritäten, Rahel, ganz wichtig. Ja, voilà. Ganz wichtig. Und ganz ein guter Zug, stark von dir, bleib dabei. Was sagt sie? Sie hat wegen der ersten mit allem aufgehört. Ah, ja, Bin mit absolut. dir. Das ist Absolut. die beste Variante. Weil es gibt sehr viele Leute, die es bei der Lehrstelle verkacken und dann nachher kriegen sie die Kurven einfach nicht mehr. Ich kenne ein paar so Leute, die es verkackt haben bei der Lehrstelle und danach sind sie einfach nie mehr gestiegen nachher. Darum, auch wenn es dich anschießt, auch wenn es mal so Tage oder Monate gibt, wo du so denkst, ah Mann, ich habe einfach keinen Bock mehr. Zieh es durch, bleib sauber und dann kommt es einfach besser. Jetzt müssen wir da schauen, dass wir da einen guten Bogen haben, der weit schiessen kann. Pfeil, beträchtliche Durchschlagskraft. Ja. So. Aufwind. Dann gehen wir da Aufwind. Komm schon. Ah, ja. Geht's immer zuerst in die andere Richtung. Okay, schaffst du es? Hast du das Gold so? Ja, da. So. Jetzt wohnen wir mit dem Seich. Das ist in dem Fall das da gewesen, wahrscheinlich. Haben wir die Musst letzte? du noch jemanden ablegen? Ah ja, genau. Wo muss ich den eigentlich auch nicht tun? Holen das Drachenfeuer zu durchbohren und zu fassen. Ein Horn des Drachen aus Feuer zu durchbohren und zu fassen. Das habe ich gemacht. Hast du dein Handy auf laut gestellt? Ja. Habe ich. Sich von Lichtern führen zu lassen, vier Ziele zu treffen. Vier Ziele zu treffen haben wir gemacht. Noch zu bestehende Prüfungen. Dann ist das eigentlich jetzt gewesen. Ja. Ah, ja, Lichtringen haben wir ja gemacht, das ist ja der Schildsurf gewesen. Ziele treffen haben wir auch. Und dann müsste ich ja jetzt eigentlich. Was passiert sein? Muss ich es wirklich dort gemacht haben? Ah, das ist schön mühsam. Ja, da muss ich wirklich eigentlich. Gerade dort vor Ort sein. Ja. Wo ist dein Ladekabel eigentlich? Ja, aber ich weiß es auch nicht. Ich suche es die ganze Zeit. Aber du hast es ja nie jetzt. Wieso solltest du es irgendwo Ah, hin? Aha. Gefunden! Weil mein Akku ist langsam auch ein bisschen weit unten. In Richtung Küche, ja, dann Ah, das ist gute, eh- liebe Fajora. Ja. Wahrscheinlich zuerst gut gekocht. Kochen ist wichtig. Bon Appetit. Kochen ist schön. Ausser du machst in der Gastronomie. Okay. Musst du das vor Ort machen? Ich glaub's, weil es ist nichts passiert. Oh Mann. Es macht nichts. Jetzt nehmen wir da schnell. Ja, eben, Hotel Mami ist schon etwas Tolles. Ich bin auch. Wir sind beide sehr früh von daheim los. Ich nicht. Wie alt bist du gewesen? Es ist noch nicht, ich habe recht lange bei meinem Vater noch gewohnt. Weil ich einfach einen Kackjob hatte und nicht so wahnsinnig viel Geld rausgelassen habe. Und ich auch nicht gewusst habe, wo ich hin soll. Ja, aber dort, wo du auf Bern bist? Ja, aber ich bin auch wieder daheim. Aha. Nein, ich bin eigentlich seit 16 bin ich nicht mehr daheim. Ja, ich weiss. Hat Gutes und Schlechtes. Also, ich hätte mehr Geld auf der Seite, wäre ich noch ein bisschen daheim geblieben. Ja, das bringt. Oder? Weil ich han mit 17 dann auch die erste eigene Wohnung hatte. Und seitdem bin ich eigentlich nur um Geld nachgesäckelt, dass ich meinen Alltag finanzieren kann. Und natürlich ein paar hübsche Sachen, wie eben das Tonstudio, das ich jetzt habe, und ja, das Auto und. Was? Ja, das ist auch richtig. Eben, schulfertig, lehrfertig, Job finden. Ich empfehle dann, wenn du einen Job hast, noch ein Jahr sicher daheim zu bleiben, um ein bisschen Geld auf die Seite zu legen. Dann ausziehen, ein schönes Inventar anlegen, dass du wirklich auch hübsch kannst wohnen, und dann hast Was du ich gewonnen. auch empfehlen kann, es gibt sehr viele Leute, die die Lehre machen oder irgendeine Ausbildung oder so und dann nachher gehen Was ist reisen da gehen. drin? Hä? Nichts. Das, was dort aufleuchtet. Das ist der Laser. Weißt du, das ist der Nein, Zeitlaser. nein, das Gelbe. Das ist, glaube ich, nur das Licht. Ah ja. Okay, du. Nein, mach schon. Er kommt. Ich bin nicht gut im Treffen. Okay, nimm die Jasmin. Was soll ich mit der Jasmin? Sie hat angerufen. Okay. Sie hat abgehängt. Ja, wahrscheinlich versucht sie auch Sie hat nur gerade wollen testen. Aha. Nein. Was? Nein. Weiß auch nicht. Klär das mit ihr. Ja, ich kann jetzt nicht, ich muss jetzt da. Ja, eben genau. Da kommst du auch in der Welt um. Oh. Los! Ah, siehst du, schau mal, es leuchtet. Ich habe nicht Los. getroffen. Weit rauf. Ja! Ja! Gut, es hat übrigens mega cool ausgesehen, wenn er geleuchtet hat. Ja, ich sehe. Ah, jetzt habe ich nicht aufgepasst. Wenn er hier ist. Oh cool, den können wir Ja, auch holen wir noch einsammeln. Schnell. Ja, den brauche ich sicher für irgendetwas. Ja, weißt du, wie viel brauchst du von dem Scheiß? Und da wirklich deine Reckenuniform upgraden. Ja, wahrscheinlich, hast du gesagt. Das ist die beste Rüstung, die du kannst haben. Die ist besser als diese Rüstung. Hat Jasmin mal besoffen etwas gebucht? Ja. Ferien. Das ist noch nicht so lange her. Und, sind es gute Ferien gewesen? Wir sind noch nicht gegangen, das ist gerade Ah, erst gewesen. okay. Fuck, wo ist der Dings an? Das stimmt schon, ja. Der Drache tut mir eigentlich schon auch ein bisschen leid. Ich glaube, das macht dem nichts. Das Ding, ich Der habe ist das so Gefühl, der ist stabil. so mächtig, weißt du, so stark. Ich habe keine Ahnung, wo der Schrein ist im Fall. Ich habe das Gefühl, der ist so stark, der merkt das gar nicht. Der sagt: "Ja, easy, wenn du brauchst ein Stück von mir, ist easy. Ich blende das Geh mal aus." irgendwo hoch rauf in der Nähe. Ja, das mache ich jetzt gerade. Ich habe schon geschaut, ob es da gerade um die Ecke sichtbar ist. Oh, wow. Trophäe. Kokain. Oh, wait. Ich kann mal sagen, dass der wieder verpiepsen, hä? Von eurer Seite, du bist kein Drache. Ja, auch wenn man mich mit einem F schreibt, aber es ist okay. Ja, ich weiß, ich bin kein Drache, aber ich interpretiere das jetzt einfach mit meiner empathischen Ader, dass ihm das nicht so weh gemacht hat. Ist das gut? Chris. Du sollst aber die Augen offen haben bei so Zeugs. Du hast auch nicht geschaut! Ja, nein, ich bin halt gerade da, das ist doch gerade mit dem Handy hin und her und sowieso. Hat irgendjemand aufgepasst und kann euch sagen, wo das der Schrein ist? Geh doch einfach mal auf den Turm und du oben runter segeln. Ja, okay. Irgendwo dort muss er sein. Wieso ist es vielleicht nicht dort, was leuchtet? Ah nein, niemals. Nein. Ja, ist schon geschnallt. Ah, weißt du, ich gehe auf den da. Ist der höher? Nein, aber er ist näher. Ja, ich habe Fall auch Geckos. Und ein Halsband-Leguan und Bartagame und Dornschwanzagame. Und ein Frosch. Und die lieben mich alle. Weil ich ihnen Viecher Essen gebe. Ja. Ah, ich hasse das Futter. Die Futtertiere sind so etwas Wüstes. Vor allem, wenn man einen ausbüchst. Du wolltest es dir nur rechtfertigen. Ich gebe mir Mühe, gell? Eben siehst, 2 Jahre. Ich habe mich jetzt so eingerichtet, dass ich das auch sehe, was im Chat läuft. Was? Ganon liebt niemanden. Hey, mein Ganon ist der Shit. Dann schau auf dein Essen, falls es gerade ist ein guter, Rahel. Ja, ein guter. Wir suchen den Schrein bis dann. Hä? Genau. Vielleicht, wenn du zurück bist, haben wir ihn immer noch nicht. Aber das AFK, ich habe das nie verstanden, was es eigentlich könnte heißen. Schau, sonst für solche Sachen, es gibt eine Webseite, die nennt sich Urban Dictionary. Okay. Du kannst das dort eingeben, wenn du etwas nicht weißt. So Internetsprache und so. Ich hätte jetzt irgendetwas gedacht, das ist etwas wie FTW. Nein, das ist for the win. AFK heisst Away from Keyboard. FTW? FTW heisst for the win. Ich meine, das heißt Fuck the World. Okay, siehst du, schon wieder etwas gelernt. Oh Mann, ich bin so uncool. Ja, ich weiß, was heißt. Mittlerweile weiß ich, was AFK heißt. Mittlerweile schon. Weißt du auch, was BRB heisst? BLB. BRB. B. Be right back. Be right back. Ja, es ist so viel wie AFK. Einfach Ich bin gerade wieder zurück. Ja. Ein bisschen Englisch kann ich. Ich habe keine Ahnung, wo der Schrein ist im Fall. Ich auch nicht. Scheiße. Das ist echt kacke im Fall. Muss man das irgendwie schon schauen, oder? Ja, wie? Wie deine Oma. Du vergleichst mich mit deiner Oma. Ich weiß, dass ich ein alter Sack bin. Danke. Aber ich glaube, du meinst das nicht. Ja. Was ist das? Ja, wieder so. Uff, ich bin wieder Ah, parat. okay. Well, that's fantastic. Der Schrein ist beim Vorhang links, sagt Jasmin. Welcher Vorhang? Was für ein Vorhang? Ah, das ist eine Anspielung auf den einen Marco Cello Sketch. Okay. Das ist nur etwa 35 Jahre alt, der Witz. Lots of love, ja, das ist schön. Tja, das ist doof. So können wir das Game nicht fertig spielen. Das wäre mir so nahe gewesen. Das wäre der letzte, gell? Der letzte Shrine und dann das letzte Mal Boss und dann die letzte Erinnerung und Ohne dann das geht nichts. irgendetwas, was passiert. Dein Gesicht ist 35 Jahre alt. Haha. Was dem ist? Ja, offenbar. Ja. Was? Ja, ich bin nicht 35. Wieso nicht? Wieso siehst du aber so aus? Weil ich 4 Jahre später, Du hast, 6 eben, Jahre später ich habe gerade mit dem Chris vor über seine diversen weißen Haare im Bart gehabt. Also auf 1 Quadratzentimeter Kini sind mindestens Blond. 5 weiße Haare. Die sind blond. Schau es nochmal genau an, unter gutem Licht. Nein, ich sag nicht gegen deine Oma. Ich habe das eher mit dem Alter. Oh Mann, ich mache alles falsch. Oh nein! Was ist mein Bart? Sag nicht gegen meinen Bart oder ich reiss dir die Ohren ab. Alter, wo ist der? Der muss doch irgendwo da unten sein, oder? Ja, das kommt vom vielen Stress. Weißt du, viel Stress? Vor allem ich. Aber ich habe noch nicht so viel weiße Haare im Bart wie du. Ich habe auch nicht weiße Haare. Also ich habe eins gehabt, aber der Rest Ah, ist ja. Was ist denn das? blond. Blond! Das ist sicher nicht blond, Alter. Es ist Das blond, ist weiss. schau's an. Ich rupf's dir raus. Nein! Ah, du hast auch ein paar rote drin. Ja, ich habe ganz viele rote. Ich im Verlauf da den ganzen huren Backen im Licht mega rot, schießt mich mega an. Also, Ginger! Ja, genau. Wegen dem bist du noch lange kein Ginger. Doch, South Park sagt, die haben keine Seele. Ja, volle Ginger. Aber Aha. wir sind nicht. So die ganz mit Ja, so komplett. Also ja. falls irgendjemand von euch, es tut uns leid, es ist nicht, es ist, South Park ist schuld. Ja. Das ist nicht unsere Aussage. Gesicht ist blond, Mann! Alter, von wo kommt das? Ist das von der Jasmin, das mit deinem Gesicht, oder ist das von dir, oder haben die das irgendwie selber? Weil das ist so irgendwie ein Running Gag bei euch. Ja. Obwohl ich nicht ganz nachvollziehbar Vor allem kann, aber wie dreifarbige Katze. Oh, die Luna hat immer so gemiaut. Oh, Luni. Naja. Eben, das kommt vom Stress, genau. Ah, das habe ich schon gesagt. Alter, wo ist der scheiß Schrein? Kann man das nicht schauen? Kann man nicht irgendwo? Ja, aber wie? Also wir könnten es schon im Internet anschauen, aber das Ja, aber scheisst mich auch ein bisschen an, ehrlich gesagt. Ah, jo, das ist Ein einfach. bisschen beschissen. Wo ist es gsi? Ja, da. Ist es eher Aber weißt du, schluchtig? vielleicht ist er da. Ja, ist eher, ja. Ich tu mal Ich habe von da gesagt, geh von dort aus. Hast von Anfang an gesagt, und wenn wir ihn jetzt gerade sehen, dann reiss du deine weißen Barthaare aus. Oh, endlich macht's einen. So, was ist jetzt mit dieser Pizza? Jetzt werde ich langsam da hibbelig. Ja, die muss von Bern da geliefert werden. Das geht jetzt eine Weile. Oh, wow. Bei wem hast du bestellt? Gute Frage, hä? Schlägi, Schlägi, Schlägi. Das ist Fünf mein Teile, Name. fünf Teile, fünf Teile. Nein, wir haben immer noch Schlägi, Schlägi gemacht. Ja, ich habe auf den Bingo macht Probleme angespielt. Ah. Fünf Teile, fünf Teile, genau. Viel schneller. Fünf. Ah! Ah, dort ist er. Scheiße. Fuck you. Also komm! Nein. Ah! Oh. Du hast gar nicht verwünscht, das hat einfach weh getan. Ja. Alter, ich hasse dir gesagt von Anfang an. Mastro Pizza. Mastro Pizza, wo ist Der, denn die? der tut aber hoffentlich nicht drauf Mastro Pizza. Mastro Pizza. Du bist so blöd. Aber was ist, wenn es Käse drauf hat? Bei der Pizza macht es doch nicht aus. Bei einer Pizza tut man Mozzarella drauf. Mozzarella ist okay. Ah, du hast einfach so Gruyère und so Zeugs Alles nicht gern. andere, was nicht Mozzarella ist, geht nicht für mich. Jungs, ich esse. Ein guter Mädel. Weißt du, so, als wenn man es ändern tut, dann ist es, ich esse Jungs. Das wäre hure problematisch und es würde mir mega Angst machen. Ich Ja, komm, esse und- Jungs. Du dumme Keib. Oh Mann. Okay. Man merkt, Ja, wir ein spielen guter. jetzt dann schon 7 Stunden. 6,5. Also vor 7 Stunden hat der Stream gestartet. So kaputt. Ja, du. Ja, einfach vom da sitzen. Ich muss ein bisschen bessere Haltung So. Bessere Haltung. Du doch. Nein, hör auf mit so Zeugs. Du doch das Küssi unter der Footy. Unter der Foot? Nein, es ist der Rücken. Ich muss da Unterstützung Dann nimm das haben. doch noch. Du bist einfach nicht Gib mir Unterstützung, komm. Nein, wir möchten nicht in die. No! No! Scheiße. Ihre Pizza ist gerade gekommen.